ein neuer Tag auf dem Campingplatz Maintal und hier ist mir keiner entgangen auf den Weg auf die Toilette. Er hat an mir vorbeigemusst. So, ziemlich spät losgekommen, 9 Uhr. Tja, das ist ja ein Problem. Ich habe irgendwo meine Maske hin verpackt, habe keine Ahnung wo. Das kann auch interessant werden. Aber werde ich irgendwo eine kriegen. Ja, war ein ganz netter Campingplatz. Ich habe mein Boot nicht bis zur Campingwiese bringen müssen. Da war der erste Platz frei, der Platz Nummer 1, also der Platz, der mir gebührt eigentlich, war frei. Eigentlich nur für Wohnwegen, aber ich durfte zum Zeltpreis drauf. Das wäre mal ein Job. Ja, natürlich der Motorbootfahrer, der nebenher fährt und nette Kommentare gibt. Ja, vom Wetter her ist es interessant. So gegen 17 Uhr soll eine ziemlich heftige Störung durchkommen. Dann soll es wieder werden. Und für den nächsten Tag schaut es in allem nicht wirklich mehr gut aus. Naja, schauen wir, was wir machen. Wir müssen überlegen, wie weit ich dann noch fahre. Aber das ist Pessimisten-App, Wetter Online. Da ist eigentlich immer schlechtes Wetter. Und 44 Kilometer, um in den Main, in den Rhein zu kommen. Ja, da hat ja ein Angler richtig häuslich niedergelassen. Das ist eine richtige Anglersiedlung. Haben wir gesehen? Eindeutig ein Biberbau. Jetzt komme ich wohl in die Außenbezirke von Frankfurt am Main. Und da ist der Wächter von Frankfurt am Main. An dem muss man erstmal vorbei. Erstes Schiff des Tages, ein Passagierschiff. Ja, ich bin weiter weg von Bayern. Ich sehe das schwarz bei Einhaltung aller Vorschriften. Allmählich kommen wir der berühmten Skyline von Frankfurt immer näher. Aber hier ist noch eine Lücke ohne Industriebauten, da man richtig schön sieht.
kommt das erste Stauwehr in Sicht. Bin gespannt, wo meins ist. Kann ich von hier aus nicht so wirklich erkennen. Naja, wir werden es sehen. Okay, da kommt gerade das dicke Teil aus der Schleuse raus. Dann will wieder meins daneben dran sein. Schauen wir mal. Und eigentlich, das kann ich erwähnen, das erste Frachtschiff des Tages und erstaunlicherweise mit Containern beladen. Ja, wenn kein blaues Schild zur Bootschleuse führt, dann wird es psychologisch. Schauen wir mal, ob sie funktioniert. Ich hätte gedacht, das wäre ein übergroßes Zigarettendenkmal, also muss eine Mole zum Festmachen. Auf jeden Fall schon mal hier ein sehr schöner Ausstieg, falls es nicht gehen sollte. Okay, ich habe es geahnt, die ist kaputt, aber ich darf durch die große. Die Panther wäre schon mal draußen. Ich glaube, da ist noch eins drin, aber das könnte doch täuschen. Schauen wir mal. So ganz vorschriftsmäßig mit Tau, das scheint hier wichtig zu sein. Endlich wieder mal in einer großen Schleuse drin. Aber es ist hier so eine zweigeteilte, also ich habe nicht die ganz große für mich alleine. Hier sonst nichts. Ich habe doch die ganz große für mich alleine. Hier geht das hintere Tor zu. Da schau her. Der Tag ist gerettet. Die ganze Schleusenkammer für mich alleine. Ich habe deswegen die große, weil wahrscheinlich dann gleich für unten benötigt wird. Und wenn die wohl kaum für mich die große ablassen. Es geht schön langsam abwärts. Aber ich glaube, es ist keine allzu hohe Schleuse, wenn ich es bei der kleinen richtig gesehen habe. Das Teil, was irgendwas denkt, gut sein soll, dann gleich wieder hochgeht, würde mich mal interessieren. Das ist immer gleich wieder hochgegangen. Ach doch, also. Man muss nicht reklamieren. Freie Fahrt für mich aus der großen Schleuse. Draußen im Schleusenbereich und Frankfurt rückt immer näher. Ein älteres Schiff scheinbar. Ja, das schäumt ja ganz gut. Weil dann habe ich gedacht, das wäre ein riesen Wellenberg dahinter. Sag noch mal einmal jemand, mein Auto wäre lange nicht mehr gewaschen worden.
echt sagen, da diese Zwerge da, die müssen weg, die stören. Irgendwie Ohr geben, aber hinter mir kommt einer, aber ich bin weit weg aus der Fahrrinne. Aber beim Film weiß man nie, wo man eigentlich so richtig hintreibt. Aber ich treibe eindeutig Richtung Ufer. So, aber man merkt, ich nähere mich in Rhein und damit auch den obligatorischen Gegenwind. Ich muss sagen, so als Landei ist das schon eine beeindruckende Kulisse, das muss man zugeben. Angler, mein Fahrrad rausgefischt. Ja, schön geht zum Bootservice, ohne Aussteigung was zum Essen. Also Bus Drive-In soll es echt öfters geben. Ich wäre voll dafür. So gut, dass ich gestern mal einen müden Tag gehabt habe. Aber ich glaube, heute will ich durch den Wind durchprügeln. Da muss ich richtig gehen. Ja, nicht so einen kräftigen Gegenwind. Aber das wirkt heute eher wie ein doppelter Masko Kaffee. So sieht heute schon aus wie eine große Flasche Mountain Dew. So, das wird heute nicht ein Heidenspaß. Gut, dass ich die ganze Tour eigentlich nie Vollgas gegeben habe. Jetzt kann ich es mir locker leisten, gegen Ende.
Ab unter der Brücke. Da schaut schon das nächste Wehr raus. Jawohl, Sportboot steht da. Jawohl, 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 Sport. Das gefällt mir. Was Neues. Die Bootschleuse ist nicht direkt daneben, sondern auf der anderen Seite. Da schau her. So einen Aufstieg haben wir bisher noch nicht gehabt. Ich habe Glück, da kam ein Bergauffahrer und da kann ich jetzt mich durchschleusen lassen. Da habe ich Schwein gehabt. Schleuse mit dem Seil zu umgehen ist nicht so leicht. Da hat hinten dran eine Riesenbucht. Das wäre schwer, das Boot rauszukriegen, so richtig. Dann haben wir schon raus und dann wird es schon funktionieren. Würde es wohl funktionieren. Das Tor geht auf. Ich bin in Position. So, Pfeilpfeifchen kleiner machen wieder. So, das Tor geht auf. Jetzt bin ich gleich aus der Schleuse befreit. Eigentlich ausgegangen ist. Der Wind ist mir immer noch Holz geblieben. Und es sind noch 2 Wehre bis zum Rhein. Weil das letzte Wehr kaputt ist. Auf geht's. Schauen wir mal, ob wir heute den Rhein noch sehen. Hier als Kiesbänke. Und da vorne auch. Ist ja kaum zu glauben. Noch 25 Kilometer bis zum Rhein. Boah, das wären heftige 25 Kilometer zum Rhein. Einfach herrlich da drin, absolute Windstille. Naja, okay. Auch nicht wirklich, aber im Vergleich zu draußen schon. Jetzt muss ich hier raus. Jetzt kommen Hindernisse hier drin. Vorne ist die Schleuse. Ja, genau. Hier ist ein blaues Schild dran. Der Sportboot, hervorragend. Bin ich schon aus dem Betrieb genommen worden.
Ja, einmal wieder die Strompolizei. Schon drin ist sie doch anders. Ist schon jemand beim Schleusen? Gehen wir mal einen Berg rauf. Da werden wir aussteigen müssen um die Schleusen. Eine enge Spitzenschleuse. Das ist immer sehr schwer alleine überhaupt irgendwie bewerkstelligen. Ja. Und hier meine ich, soll man dann runtergehen und einbooten, rechts die heftige Strömung von der Fischtreppe. Ich muss irgendwie schaffen, davor und das Seil dann irgendwie davor zu treiben und das Seil dann irgendwie darüber zu schmeißen. Schauen wir mal, ob der Plan funktioniert. Wenn man halt die Klappen rüberwerfen, kann ich nur hoffen, dass ich auch wirklich so vollen Kamera rausziehen kann, schräg genug. Typisch, wenn es wer hängen bleiben kann, bleibt es wer hängen. Okay, hab freigekriegt. Der Rest müsste es klappen. So, die Fische funktioniert sogar mal. Ist nicht oben verstopft. Ich schaue in den Lagerplatz finde. Ich habe mir wieder auf die Uhr geschaut. Wir haben schon fast 19 Uhr. So, sieht ja ganz gut aus. So, nehmen wir den Lagerplatz für heute Nacht. Bisschen beengt. Aber Leute paddeln gegen den Wind. Habe ich später auf die Uhr geschaut. Aber passt schon. Heute habe ich sozusagen den Wind gehabt, der mir die ganzen Touren gefehlt hat.